Moin Leute, ich möchte euch heute gerne Siesta von der spanischen Nischenmarke Ramon Monegal vorstellen und ich muss ehrlich sagen, dass die Marke in den letzten 2 bis 3 Jahren zu einer meiner absoluten Lieblingsnischenmarken geworden ist, denn meiner Meinung nach stimmt da nahezu alles. Natürlich ist und bleibt das alles Geschmackssache und es ist ein subjektives Thema und Empfinden, aber ich finde, dass die Marke wirklich bis ins kleinste Detail auf alles geachtet und Wert gelegt hat. Das fängt bei den ganz wundervollen verschiedenen Düften an, die die Marke im Sortiment hat. Die Qualität der Düfte, der Inhaltsstoff ist wirklich hochwertig. Die Verpackungen sind toll. Also da wurde alles ja, bedacht und auch perfekt umgesetzt. Die Flakons sind außergewöhnlich, haben ebenfalls eine tolle Qualität. Ihr merkt, ich bin von der Marke wirklich begeistert und vor allem auch das Preis-Leistungs-Verhältnis stimmt. Ja, heute stelle ich euch, wie gesagt, Siesta vor und wir starten direkt mit der Flakon-Präsentation. Ja, ich denke, zu der Farbe und zu dem außergewöhnlichen Design muss ich gar nicht viel sagen. Ich kann nur so viel sagen, dass das alles wirklich eine Top-Qualität hat und alles super verarbeitet ist. Vielleicht ganz kurz etwas zu dem Deckel bzw. zu der Kappe. Ihr seht ja selbst, es ist hier ein Klappmechanismus, also ein Deckel, den man auf- und zuklappen kann. Das ist zu Anfang tatsächlich etwas gewöhnungsbedürftig. Das ist gar keine Kritik, aber wir kennen es ja eigentlich von nahezu allen anderen Flakons auf dem Markt, dass wir eine Kappe haben, die man abnehmen kann. Dementsprechend kommt man auch von allen Seiten an den Zerstäuberkopf heran, um sich den Duft aufzusprühen. Das geht hier natürlich nicht. Das heißt, man kommt eigentlich nur so von der linken und rechten Seite an den Zerstäuberkopf heran. Und das ist zu Anfang tatsächlich gewöhnungsbedürftig. Aber wenn man das 2-3 Mal gemacht hat, ist alles easy. Und es handelt sich hier auch um den 50 Milliliter Flakon. Bei den 100 Milliliter Flakons der Marke hat man tatsächlich einen schweren, massiven Magnetdeckel, den man dann auch, wie man es meistens eben von den anderen Marken her kennt, abnehmen kann. Aber wie sage ich immer so schön, natürlich geht es primär immer um den Duft und um die Duft-DNA und Siesta gefällt mir wirklich außerordentlich gut. Das war auch schon vom ersten Sprühstoß an der Fall. Ich habe diesen Duft aber mittlerweile jetzt 4-mal ausführlich auf der Haut getestet und ich finde den Duft mittlerweile wirklich unfassbar toll und vor allem interessant. Denn wir haben hier eine wirklich sehr kontrastreiche DNA und das merkt man vor allem auch schon in der Kopfnote. Denn hier trifft eine wirklich sehr authentische und für mein Empfinden nicht zu süße Honignote auf eine wirklich sehr spritzige, frische Zitrone. Ja, und hier passt auch wirklich der Spruch, dass sich Gegensätze anziehen. Es passt einfach wirklich gut zusammen. Diese süße Honignote gepaart mit dieser prickelnden Zitrik. Man muss dazu sagen, dass beide Noten auch den Duft dominieren, sich aber natürlich nach der Kopfnote so ein bisschen zurückziehen, aber selbst im tiefsten Drydown auch noch richtig gut wahrzunehmen sind. Etwas Zedernholz nehme ich dann noch in der Kopfnote auf der Haut wahr, interessanterweise auf den Teststreifen so gar nicht. Und dann gibt es im Duftverlauf dann immer mehr eine richtig tolle, vor allem qualitativ hochwertige Irisnote. Und mich erinnert die Iris etwas an Serge of Iris. Bevor es falsch verstanden wird, die Düfte haben nichts gemeinsam, aber so die Tendenz der Iris geht für mich eher ebenso in die Richtung von Iris und hat für mich nicht so mit schweren, pudrigen Iris-Düften wie zum Beispiel ja, Dior Homme Intense und Valentino Uomo Intense zu tun. Die Note wirkt auf mich eher so seifig, frisch und klar. Ja, und dann kommen wir in den Drydown und dann kommt auch wirklich der letzte Mainplayer ins Spiel und für mich ganz klar die Basis, nämlich eine sehr intensive Moschusnote. Der Moschus ist hier nicht animalisch, also wirklich in keiner Weise, sondern wirkt auf mich eher so fluffig wie eine Moschuswolke. Und ich finde, man kann den Duft ganz gut zusammenfassen, indem man sagt, dass diese Moschuswolke die anderen Mainplayer, nämlich den Honig, die Zitrone und die Iris trägt. Also es ist wirklich ganz klar hier eine Moschusbasis und das Ganze wird eben ja durch Honig, Iris und Zitrone ergänzt.
Ja, abschließend kommen wir einmal zu der Haltbarkeit. Dazu kann ich sagen, es ist die gewohnte Ramon Monegal Intensität. Also alle Düfte, die ich von der Marke getestet habe, halten wirklich mindestens 12 Stunden plus. Also auch Siesta hält ohne Probleme 12, 16, 20 Stunden. Da müsst ihr euch überhaupt gar keine Gedanken machen. Und auch die Sillage ist wirklich sehr präsent. Ihr habt halt wirklich diese tolle Moschuswolke um euch herum. Ja, vielleicht nochmal zu allerletzt etwas zu der DNA. Es ist eine außergewöhnliche DNA, denn ich könnte jetzt auf Anhieb keinen Duft nennen, der irgendwie ähnlich riecht. Auf der anderen Seite ist es aber auch ein super tragbarer Duft. Also es ist nicht außergewöhnlich in Form von, dass es ja sehr, sehr intensiv riecht und dass es eine DNA ist, die man vielleicht nur in bestimmten Situationen tragen könnte. Also das wirklich gar nicht. Es ist gefühlt sogar ein richtig, richtig guter Alltagsduft, der aber wirklich einmalig riecht. So könnte man das wahrscheinlich abschließend sagen. Ja, du kannst ja gerne mal kommentieren, ob du Siesta schon gerochen hast. Ihr wisst ja, meine Meinung interessiert mich auch, aber mich interessiert natürlich auch eure Meinung, so rum. Deswegen schreibt mal gerne etwas in die Kommentare. Dann sage ich danke, dass ihr hier wart, bleibt gesund und munter und bis demnächst.